Novena zur schmerzhaften Mutter, neunter Tag, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Novene zur schmerzhaften Mutter, weil Maria selbst in ein Meer von Leiden und Schmerzen versenkt worden, weiß sie, wie weh uns unsere Leiden und Schmerzen tun. Daher fühlt sie für uns das tiefste Mitleid. Als schmerzhafte Mutter unter dem Kreuz stehend, wurde sie überdies unsere Mutter. Somit ist ihr natürliches Mitleid mit unseren Leiden und Schmerzen ein mütterliches Mitleid geworden. Das heißt, das Zärtlichste, das es gibt auf der ganzen Welt. Welches bedrängte und leidende Herz sollte also nicht mit festestem, kindlichem Vertrauen zum Herzen seiner schmerzhaften Mutter aufblicken und beten. Zur Erinnerung und Verehrung der sieben Schmerzen Mariens. Die Prophezeiung Simeons im Tempel. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Heilige Mutter, drück die Wunden, die dein Sohn am Kreuz empfunden, tief in unsere Seelen ein. Die Flucht nach Ägypten. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Heilige Mutter, drück die Wunden, die dein Sohn am Kreuz empfunden, tief in unsere Seelen ein. Der Verlust des 12-jährigen Jesusknaben in Jerusalem. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Heilige Mutter, drück die Wunden, die dein Sohn am Kreuz empfunden, tief in unsere Seelen ein. Die Begegnung mit ihrem kreuztragenden göttlichen Sohn. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen.
Heilige Mutter, drück die Wunden, die dein Sohn am Kreuz empfunden. Tief in unsere Seelen ein. Unter dem Kreuz, gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Heilige Mutter, drück die Wunden, die dein Sohn am Kreuz empfunden. Tief in unsere Seelen ein. Als ihr der Leichnam Jesu in den Schoß gelegt wurde, gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Heilige Mutter, drück die Wunden, die dein Sohn am Kreuz empfunden. Tief in unsere Seelen ein. Bei seinem Begräbnis, gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Heilige Mutter, drück die Wunden, die dein Sohn am Kreuz empfunden. Tief in unsere Seelen ein. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Schmerzen. Der Gekreuzigte ist mit dir. Schmerzensreich bist du unter den Weibern, und schmerzensreich ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter des Gekreuzigten, erlange uns, die wir deinen Sohn gekreuzigt haben, die Gnade der Tränen, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. O Maria, schmerzhafteste Mutter, dein liebster Sohn, mein göttlicher Herr und Heiland Jesus Christus, hat am Kreuze sterbend mir armen Sünder dich zur Mutter gegeben. Gestützt auf dieses mein kindliches Anrecht, wage ich es, dich an deine übernommene Mutterliebe und Mutterpflicht zu erinnern und dich flehentlich zu bitten, als eine wahre und milde Mutter, mir in allen meinen Nöten und Anliegen, besonders aber in dieser meiner gegenwärtigen Bedrängnis, kräftig beizustehen. Dass dieselbe sich wende zur Ehre Gottes, zu deiner Verherrlichung und zum Heile meiner armen Seele. Amen. Wir bitten dich, o Herr Jesus Christus, es möge die seligste Jungfrau Maria, deine Mutter, deren heiligste Seele in der Stunde deines Leidens das Schwert des Schmerzes durchbohrt hat, jetzt und in der Stunde unseres Todes, unsere Fürsprecherin bei deiner Mildtätigkeit sein. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria. Herr, gib den armen Seelen die ewige Ruhe. Und das ewige Licht leuchte ihnen. Herr, lass sie ruhen in Frieden.